Oh, warte mal. Hat sie? Ja. Hey, over here. Ah, we are nearing the end, my friend. I'm certain the final piece and the way to create the Soul Stone itself are hidden somewhere in this very chamber. Now hurry, find it, go! We are so close, so close! That old goat. Always so worried someone would touch his possessions. Ja. Ist das ab jetzt irgendwie ein neues Kapitel oder so? Weil irgendwie langsam würde ich schon gern zum Ende kommen. Ja, es geht noch weiter. Wir müssen das Schwert zusammenbasteln. Okay, jetzt habe ich da auch Bilderrätsel. Ja, ich verstehe jetzt den Zusammenhang nicht. Hä? Was habe ich jetzt gemacht? Jetzt habe ich das andere Ding hier blau. Komisch. Das war was? Was war das? Warte Was mal ist das kurz. für ein Viech, ey? Was für ein Vieh? Wie sieht's aus? Känguru mit einem, was bist du? Schwanenkopf? Nee, ja so. Also bei mir, ich habe Känguru mit Schwanenkopf habe ich jetzt gerade nicht. Also so ein Känguru-Kopf und der Schwanz vom Känguru ist so ein, also Pelikan oder sowas. Oh, Warte mal kurz. So ein Hahn. Also ich habe hier, also hier Ach ein du Bild von Heilige. einem Hasen, also Hasenkopf mit einem Schneckenhaus, Federn und ein Pelikankopf als Rute. Hier habe ich ein Pelikan mit Schneckenhaus auf dem Rücken. Dann habe ich hier einen alten Mann, der die Buchstaben ESP, IAN drauf hat, also so wahrscheinlich España oder so, Spain. So ähnlich einfach das E. Oh. Das E muss Oh. weg. Was? Oh. Aha. Ja, so eine Sanduhr, die man irgendwie platzieren, näher und platzieren kann. Keine Ahnung, was die nutzt. Was ist denn jetzt passiert? Bist du das? Ich hab das Geräusch da? Nee. Ach du Heilige, was ist das jetzt? Weil ich muss hier irgendwelche Kristalle bedienen, ich kann die Bilder wegnehmen. Ja, also kristallmäßig oder sowas habe ich nur mit so einem violetten Licht. Dann betätige den Kristall und dann wird der Kristall eckiger. Hä, das sagt mir gar nichts. Also ich nehme jetzt mal hier alle Bilder mal weg. Ich habe hier keine Ahnung, was man mit den Bildern machen soll. Ah, und da ist jetzt auch bei Wir können sie mir platzieren, aber ich verstehe den Sinn nicht ganz. NAP IAS. Aber warte mal kurz. WD. Die haben doch alle immer so eine Gemeinsamkeit, oder? Ja. Ich glaube, das ist jetzt ein Domino-Rätsel. Spieluhr platzieren. Die alle, also die Kuckucksuhr ist bei mir. Ich glaube, das könnte es wirklich ein Domino-Rätsel sein. Aber wozu ich den hier brauche? Den Alchemisten? Und da muss ich irgendwas mit diesen Kristallen machen. Warte mal kurz, es gibt ja hier ein Buch. Aber ich verstehe das Ganze nicht ganz. Ja. Weißt du, also ein Buch steht, da links ist da so eine Art Kugel mit einem Gefäß dran. Wenn es schwarz ist, dann darf man den Kristall nicht berühren. Wenn der lila ist, dann darf man die Kristalle berühren, dass sie leuchten. Und da ist dann irgendwas von der Schraube. Genau, jetzt habe ich ja ungefähr dasselbe Bild. Aber ich verstehe auch nichts. Also das Kugel mit der Gefäß dran hat ich da schon, aber mit dem kann ich mir nicht Hey, was interagieren. genau macht das überhaupt diese Geräusche hier? Der Typ vielleicht unten dran, was sein, weiß nicht. Welcher Typ? Von dem Zwischensequenz in dem Raum. Also zumindest bei meiner Sequenz. Du hast einen Typ gehabt. Ja. Ah, weil bei mir kommt ja eh das andere. Das, wo du ja erlebt hast, das mit dem Schwert. Das wechselt ja immer wieder ab, welche Geschichte man spielt. Der eine von uns erlebt das und der andere erlebt das. Aber jetzt verstehe ich nicht ganz genau, wie wir das jetzt müssen aufhängen. Kannst du bei dir die Bilder abhängen? Nein, abhängen, nicht nur drehen. Das sind so vier Platten, Blumenrätsel-Sachen. Auf jeden Fall, hier habe ich eine kurze Anspielung auf Fran Bow gehabt. Ja, mit Cockwind und alles. Hallo Cockwind, wie geht's? Von dem Bewohner von Ithersta. Hä? Was ich Ich kann auch die Kerzenleuchte an- und auszünden. Okay, nein, doch nicht. Hast du auch einen Kerzenleuchter? Aha, ja, ab. Ich kann A, ab, ab, A, ab, A. Du kannst ablöschen, aber und du kannst Also auch ich kann nicht interagieren damit, nein. Aber ich kann Aber jetzt ich zwei, schon. zwei A anschalten, also anzünden. Aber eben, was ist jetzt genau konkret das Rätsels Lösung jetzt hier? Ja, wahrscheinlich mal zuerst mal das. Müssen wir die Räume gleich machen? Wahrscheinlich, ja, doch. Ah, ja, voll, Also. voll, ja. Also zwei Kerzen anzünden, zwei ausschalten. Also Ei. warte mal kurz. Fangen wir mal mit den Kerzen an. Ja, genau. Ich lösche mal jetzt mal alle. Aber ich denke, was ist sicher nicht das Rätsels Lösung. Ja, der erste Teil sicher, weil ich kann nichts machen, aber hatte genau gleiche Kerzenstände wahrscheinlich da. Okay, Kerzenständer. Zwei Welche A. Kerzen brennen? Vier sind am Brennen, aber zwei, von links nach rechts gesagt. An, A, aus, aus, an, aus, an. Warte mal kurz. Fangen wir mal von vorne an. An, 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 aus, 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 an, an aus. Und an. Jawohl, danke. Ich habe jetzt gerade eine Schublade geöffnet. Ja, aus das Buch gekriegt. Mit einer 1. Ja. Wo kann man das Buch jetzt einfügen? Im Raum neben dem Kamin habe ich da das Bücherregal ganz rechts. Und dann Ja, kann also ich sie- bin jetzt hier oben beim Arbeitsbüro. Also beim Schreibtisch Also und so. gerade in der Nähe von dem Kerzenstand dahinter hast du ein Bücherregal. Und das könnte ich sie einsetzen. Du könntest sie einsetzen. Ja. Also nur jetzt das 1 wahrscheinlich. Aber Also, ich weiß noch nicht überlegt. Hast du bei dir irgendwie so eine Art Luke, wo du hochklettern kannst? Luke, ohne hoch? Nein, ich glaube nicht. Nur eine Treppe. Das heißt also, wenn man es lösen muss, muss ich da durch. Und Uhr schlägt. Wieso ist das eigentlich wichtig? Vielleicht hat es auch irgendeinen kleinen Timer oder einfach so halt eine Melodie. Nein, da drin ist auch ein Buch. Der Buchstabe A. Wo? Ach so, das hat wir müssen das Wort zusammensetzen. Okay, wie mache ich das jetzt das auf? Aha. Da auf der Seite von der Uhr hat es irgendwas, so Kreise. Uhr. Aha, warte schnell. Ja. Also das unterste Kreis hat ja nichts. Das ist einfach nur ein normales. Zum Drücken, genau. Was war das denn jetzt? Wahrscheinlich, weil ich jetzt kurz gedrückt habe. Das ist die Uhr. Das zweite unten, also das zweite oben hat 3 Striche. Ja. Dann hat es eins oben mit 6. Und das oberste hat 4. Ja. Welche Position? Kennt man das? Also, einfach jeweils von oben, bisschen nach links. Das oberste, erste von links, oder was? Ja, das musst du dir vorstellen wie bei einer Uhr. Der oberste Strich einfach in der Mitte. Also wenn wir, sagen wir mal, das oberste, die 4, hast du das oberste Strich, also der dritte Strich, ganz zu oberst und dann einen nach rechts, zwei nach links. Bitte was? Ja, weißt du, hast du da auf der Seite keine vier Striche? Ich glaube nicht so, wie du es gemeint hast. Aber jetzt der oberste Kreis kann ich bedienen und den habe ich auf 12 Uhr, sag ich jetzt mal. Der mittlere, Ja, ich meine jetzt nicht die Uhrzeit, ich hab die sondern da rechts ist da irgendwas so, irgendwie so eine Art, ja, wie soll man sagen, Metallkreis. Metallkreise. Auf der anderen Seite hat es ja nichts. Nein. Und eben. Ja, das sind ja drei große und der kleine, oder? Nein. Hast du nicht? Ich glaube, Zwei? Also sag mal 10 Uhr, 11 Uhr, 12 Uhr, 1 Uhr zum Beispiel. Also nicht ohne Zahl, aber einfach von der Position her wie. Und 9, 10, 11, 12, 1 und 2 und 11, 12, 1 Uhr. Also in der untersten. Also eben, da haben wir ja, hast du ja gesagt, irgendetwas mit Position. Nein, aber Oh, ich kann ah, da nichts aktivieren. Oder soll das die Uhrzeit sein? Vielleicht, ja. Also So. Machst bei dir mal 5 vor 1. Kannst du 5 vor 1 eingeben? Warte. Ja, jein. Geht nicht. Wie ist denn mit Viertel vor 2? Viertel vor. Uhr schlägt. Ja, so etwas in der Art eigentlich auch nicht, ne? Okay, geht auch nicht. Okay, wir müssen uns ganz kurz mal überlegen. Oh, hier ist auch eins. Muss ich in der richtige Reihenfolge machen? Uhr schlägt, Uhr schlägt. Ah! Warte, nochmal. Warte, vielleicht stimmt's, aber ich muss vielleicht nochmal unterdrücken. Ich weiß nicht. 1:45. Oder was hast du erst das erste gesehen? Hä, was jetzt kann ich Auf jeden Fall kommt da jedes Mal ein Narr raus. So, aber was meinst du, wollen wir beim nächsten Mal weitermachen? Ich würde es schon gerne sagen, aber weißt du, ob das jetzt ein neues Kapitel ist? Das ist sicher ein neues Kapitel. Muss ja fast, oder? Ja, ich meine, es Ah ist ja, so sie haben den Erfolg ja gekriegt, ja. Dann Eben. unbedingt, weil es ist jetzt auch schon kurz vor 7. Ja, warum sagst du das? Und ich muss ja noch heute Abend noch kochen und alles. Ja, eben. Singapur-Nudeln gibt es übrigens. Ja. Also wir müssen jetzt jedenfalls, es hat ein Bilderrätsel, es hat ein Rätsel mit dem Wecker, also mit der Kuckucksuhr und ein Rätsel mit diesen komischen blauen Dinger hier. Und was noch ist, ein paar Gegenstände, wo ich sie ansetzen muss, wie zum Beispiel, wenn du zum Kamin schaust. Da ist ja auch so ein Has bei mir zum Beispiel drauf. Mit so einem, ja, ähnliches Ding. Und da hast du irgendwelche Gegenstände auf dem Kamin? Auf dem Kamin habe ich jetzt nicht. Ich habe jetzt nur das Bild hinzugefügt von dem Hasen. Hat er mit oder ohne Muschelkopf? Ohne. Gut. Jetzt habe ich mal den dort hingestellt. Wahrscheinlich ist das das Rätsels Lösung nachher. Okay, aber ich habe eben noch Gegenstände, die ich an verschiedenen Orten platzieren muss im Raum. Und was sind das für Gegenstände? Spieluhr, Sanduhr, Und noch so eine Box vorher. Ich weiß nicht, ob ich noch mehr finde. Also, warte mal kurz. Die Sanduhr ist bei mir auf dem Schreibtisch unten, wo so eine Waage drauf ist. Sie muss dann links platziert werden neben der Schriftrolle. Okay. Also einfach mal zum Test. Aber ich glaube, wir müssen eh wahrscheinlich alles. Und bei der Waage selber hast du dort auch gerade was? Mit was? Und gleich nochmal auf dem Schreibtisch, aber bitte gerade. Nein, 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 nein. Du hast gesagt, eine Spieluhr. Ich habe eine Spieluhr oben im Bücherregal. Oben im Bücherregal. Jawohl, wenn du jetzt Warte schnell. Hochgehst, die Treppe hoch, dass du links, da ist ja links die Bücherregal und oben sind ein paar Bücher, ganze Reihe Bücher. Und unter dran ist eine Spieluhr bei mir. Okay. Was war das letzte? Ich habe jetzt noch aber mittlerweile Globus und eine Box. Globus. Globus, also auf einem gelben Podest. Ja, also ein Handglobus, also eine kleine. Ja. Aber kurz, ich schaue noch kurz, ob es einen anderen hat. Aber nicht, dass ich so einen gesehen hätte. Nein, da kannst du kurz oben bleiben. Der kommt jetzt also auf dem Schreibtisch. Okay. Und die Box? Also beziehungsweise links vom Schreibtisch. Also Da gerade gibt's neben. Da ist so rechts daneben so ein Scheinwerfer. Auf Ach diesem so. Tisch kommt dann der Globus. Ja, also das kleine Tischli. Okay. Ja. Und jetzt hast du ja eine Box, hast du gesagt. Ja. Wie sieht die Box aus? Das ist eine Holzkiste. Ich könnte jetzt blöd gesagt auch durchprobieren, aber war ja nicht das Problem. Hat die irgendwie so Nieten und. Metallnieten und so? Ja, genau. Weißt du, wo das? Du musst wieder runterkommen Ja. Und dort zwischen dem Kerzenständer, beim Kerzenständer links, da gibt es ja noch diesen Tisch, also Sideboard meine ich, mit diesem komischen Ding, mit der Kugel, da links. Was hat sich bei dir geöffnet? Wenn überhaupt. Irgendein Geräusch habe ich gehört, aber wüsste Ja, nicht ich habe wo. Was gehört, aber es ist sicher nicht bei mir, oder? Ich wüsste nicht, was. Ich weiß nicht irgendwie. Vielleicht oben? Sie. Also bei mir ist da nichts. Oh, das. Nein, ich glaube. Ah, doch, oben die Kiste ist aufgegangen. Jetzt habe ich das zweite Buch mit einem S. Okay, dann weiß man ungefähr schon mal das Rätsel. Schon mal. Ja, das S habe ich auch. Und eben, wir müssen das Wort Espian machen. Das heißt also, an zweiter Stelle kommt da bei diesem Bücherregal kommt der Buchstabe S. Ja, aber das wird dann wahrscheinlich das. Weil hier beim Bücherboard gibt es einen Geheimgang, den man nicht sehen kann. Ja. Okay, jetzt wissen wir nicht, was das Bilderrätsel haben wir noch. Diese Rätsel mit den Steinen. Und wahrscheinlich auch mit den anderen Bildern hier. Aber ich weiß nicht genau, wie wir das machen. Ja. Das Das machen wir beim nächsten Mal, ne? Genau. Und das Uhren. Ich glaube, wir haben jetzt die Leute schon genug genervt. Hä? Ja. Du hast mich schon genug genervt, genau. Was, du? Du, ich hab dich genervt? Hey, das Kompliment kann ich dir zehnfach und dann hab ich's hundertfach zurückgeben. Ah, ist aber nett. Aber gut, ich würde sagen, machen wir Schluss. Hä? Dann bis Wir nächstes das mit Mal. der Uhr. Ja. Ja, das mit der Uhr ist halt noch die Frage. Uhrzeit oder respektive Uhrstellung, irgendwas. Uhr, Bilder, diese Dioden und da weiß ich nicht, ob das die anderen Bilder. Hast du eigentlich die anderen Bilder gesehen, die aussehen wie Mosaiks? Ja. Mit denen können wir aber nicht agieren. Ja, doch, ich schon. Ich nicht. Müsstest Ah, du wahrscheinlich kannst das wahrscheinlich. Das muss ich also dir erzählen. Ja, Okay, da haben wir die sechs Rätsel zusammen. Okay. Problem, das machen wir beim nächsten Mal wieder. Ja? Jawohl. Ah. Was machst du jetzt da wieder? Faski? Hallo? Hallo. Nein, das Ach heißt so. auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ach so, ja. Ach Mensch, Faski. Aber gut, eben. Wir verabschieden uns. Faski und ich machen jetzt Feierabend. Ja, danke. Ich glaube nicht, dass ich das Video heute hochladen werde. Ich werde es wahrscheinlich jetzt am Dienstag, dann mache ich einfach am Dienstag zwei Videos. Ja, ich muss Als auch kleiner mal zuerst Ausgleich. alles bearbeiten. Ja, und so alles. Also gut. Also dann, meine lieben Zuhörer, falls ihr noch zuschaut, wahrscheinlich haben wir es alle schon vergrault, hä? Schon lang. Also bis zum nächsten Mal, hä? Ciao. Ciao zusammen.